So, ich möchte kurz Werbung in eigener Sache machen, meine ganzen Songs und Videos sind jetzt nicht mehr auf Facebook zu sehen, sondern jetzt öfters auf Facetube, also wie gesagt, nicht mehr auf Facebook, sondern auf Facetube, geben Sie ein, Stefan Banker, und da finden Sie alles, alles wissenswerter über meine Songs, und Stefan Banker, reich, nana, schnug, Banker. Facebook.